Hallo, mein Name ist Christian Feneberg von der Contao Akademie und in diesem kurzen Video möchte ich dir zeigen, wie wir im Backend hinter unsere Seitennamen die ID bekommen. Du kennst das sicher, du bist im Backend von Contao und möchtest einen Insert-Tag verwenden, wo du eben die Page ID benötigst. Jetzt kannst du entweder hier hinten auf den Link klicken, auf den Info-Button oder du bleibst länger auf einem Button und bekommst die ID angezeigt. Wenn das Ganze schneller gehen soll, wäre es natürlich praktisch, wenn hier eben dieser Wert stehen würde. Und genau so etwas kann man wieder über die dca-config machen. Das heißt, ich wechsle jetzt in meinen Code Editor, öffne unter System-Config die Datei dca-config. Hier haben wir bereits schon einmal etwas hineingeschrieben und zwar HTML in Überschriften erlauben und genau hierunter füge ich jetzt einen weiteren Wert hinzu. Der ist etwas länger und zwar geht es einmal darum, ich erweitere das Labelfields um den Wert ID und muss natürlich jetzt das Format noch anpassen, das heißt, gib mir jetzt aus %s zunächst den alten Wert für den Titel und füge dann einen zusätzlichen Wert für die ID hinzu und zwar wollen wir den auch noch formatiert ausgeben. Und wenn ich das Ganze gemacht habe und ich speichere das, dann kann ich jetzt wieder mein Backend aufrufen, neu laden und wir sehen, die ID wird zusätzlich zum Seitennamen hinten angefügt. Das heißt, ich kann mir wieder etwas mehr Zeit sparen, weil ich einfach auf den ersten Blick sehe, okay die Seite hat die ID Nummer 33 und wenn ich hierfür jetzt einen Link mit einem Insert-Tag erzeugen will, muss ich nur schnell diese 33 hier ablesen. Ich hoffe, dir hat dieses kurze Video gefallen und ich würde mich sehr freuen, wenn du mir jetzt auf YouTube einen Daumen nach oben gibst. Damit du kein Video mehr verpasst, abonniere am besten gleich auch noch den Kanal der Contao Academy. Dazu einfach unterhalb des Videos jetzt den Button drücken. Weitere Videos und Tutorials zu Contao findest du auch auf unserer offiziellen Website contao-academy.de